Ich habe jetzt schon was länger vorgehabt, so einen Vlog wie früher zu machen, wo ich halt mit der Harley zum Strip gefahren bin und dann richtige Poker-Session, den ganzen Tag Poker, bla bla bla. Und dann euch mitteile, wie viel wir vorne und hinten sind. Ich habe gerade erst Feierabend gemacht. Wir haben jetzt Donnerstag. Wie viel Uhr haben wir? Wir haben 6:27 Uhr jetzt. Und ja, bin dann gerade zu Hause angekommen. Gerade mit Simba ein bisschen gespielt, gefüttert, gechillt. Und jetzt geht es ab zum Strip, Leute. Der Grund, warum ich überhaupt spielen möchte heute, ist March Madness. Es ist College Basketball. Und es findet hier in Las Vegas statt. Bedeutet, die ganzen Familien sind in der Stadt. Und die Väter, die schießen halt gerne rum. Und hoffentlich kriegen wir was ab heute. Also let's go. Ihr könnt ja trotzdem die Harley nehmen, um zum Strip zu fahren, aber es hat geregnet und die Straßen sind nass. Also habe ich keinen Bock, die Harley zu nehmen. Könnte dann meinen Mustang nehmen. Darauf habe ich auch gerade keinen Bock. Also fahren wir langweiligste Karre von allen, den Fusion. Ich habe meinen Luftfilter hier gewechselt im Fusion. Und seitdem fährt er ein bisschen spritziger. Ein paar PS mehr, glaube ich. Call Mandalay Bay Poker Room. Calling Mandalay Bay Poker Room on other. Mandalay Bay Poker Room, Jenny speaking. How may I assist you? Hi Jenny, this is Nojan. Hey, you want me to put you on the list? Yes, please, for 1-2 and 1-3, please. Oh, okay. Yeah, getting fancy today. Thank you. You're welcome. Bye. Noch ein Grund, warum ich jetzt überhaupt zum Strip fahre, weil eigentlich war ich müde und ich habe mir überlegt, so, hey, soll ich nicht? Und dann habe ich die Bravo App mal aufgemacht. Für die das nicht kennen, Bravo App gibt es im App Store, runterladen. Und da könnt ihr zu allen Casinos die Cash Game Tische und auch Turniere und so könnt ihr euch alle Infos holen. Also können sehen, wie viele Tische gerade laufen, wie viele Leute auf der Warteliste sind. Da gibt es die Telefonnummer und welche High-Hand-Promos und Shits es gibt. Gibt es alles in der App. Ich habe dieses Jahr noch nicht so viel gepokert, Leute. Ich gucke nochmal. Und zwar habe ich 1, 2, 3, 4, 5 Sessions gespielt. Und eine davon war eine Minus-Session. Das waren $95. Dann einmal 255 plus, einmal 375 plus, einmal 344 plus, einmal $35 plus. Und so sieht mittlerweile der Graph für dieses Jahr aus. Hier nochmal die Zahlen. Also für die jetzt was länger nicht angeschaltet haben, ich habe die Haare ab und ich bin kein Vollzeitprofi mehr. Ich spiele nur noch just for fun, mehr oder weniger, um mit Freunden abzuhängen und ein paar Bierchen zu zischen. Und ja, auch das werde ich heute so machen. Also in erster Linie fahre ich zum Strip, weil der Holden ist da und der Manny ist da und das sind so ein paar Kumpels, die dort immer spielen. Und ja, ich gehe einfach mal eine Runde Hallo sagen, ein bisschen spielen, auch nicht so lange, 2-3 Stunden. Und wenn ich Geld mit nach Hause nehme, ist halt cool. Jetzt habe ich keine Ahnung, ob ich das schon erwähnt habe. Ich bin so ein bisschen raus, was das Vloggen angeht. Vergesse, worüber ich so gesprochen habe. Und zwar habe ich mich auf die 1.2 und auf die 1.3 Liste setzen lassen. Jetzt fragen sich viele wahrscheinlich, wo ist denn der Unterschied jetzt? Also ist nicht so groß, ist jetzt keine 2.5 oder so. 1.2 und 1.3. Im Mandalay Bay gibt es beides. Das 1.3 allerdings ist das beste 1.3 überhaupt in ganz Las Vegas, wenn dann mal ein 1.3 Game stattfindet im Mandalay. Denn, und hier ist der Unterschied, in allen anderen Casinos kann man sich für $300 Max einkaufen bei einem 1.3 Spiel. Und Mandalay Bay ist das so, dass man sich für $1.000 einkaufen kann. Also man sitzt automatisch deep da, die haben alle eine fette Batterie vor sich. Und dann kommt noch dazu, dass es
ein 1-3-5 Spiel ist. Also man muss straddlen. Gibt also theoretisch 3 Blinds, wenn man so sehen möchte. Also 1-3-5, $1000 Buy-in und dann kann man noch bis zu, ich glaube, bis zu $20 straddlen, wenn man möchte. Ich weiß nicht, ob man das gerade sehen konnte, aber hier ist Hacienda. Fahren wir jetzt runter. Bin ich früher von Summerlin aus mit Rudi die ganze Strecke, ganz Hacienda fängt bei Durango irgendwo da oben an und führt dann den ganzen Weg nach unten bis zur Mandalay Bay. Ja, damit bin ich dann runtergeheizt mit dem Rudi. Vollgas, bis er dann irgendwann am Arsch gegangen ist. Ich glaube, das kann man nicht sehen, Leute, aber das ist das neue Stadion. Ich muss ein Ticket ziehen, weil ich meine goldene M-Life-Karte einem Kumpel gegeben habe, damit der bei den MGM Casinos parken kann for free. Die werden mir jetzt eine neue geben hier im Mandalay Bay, aber um reinzukommen brauchte ich diese Karte hier und wenn ich jetzt gleich spiele, dann lasse ich mir eine neue goldene M-Life-Karte machen lassen. Damit kann ich dann wieder hier umsonst raus. Jetzt habt ihr noch mal ein paar Infos bekommen für die das erste Mal zuschauen. Parkgebühren gibt es mittlerweile in Las Vegas, schon seit 2 Jahren, glaube ich. Und ich glaube, ab der Pearl, also ab der weißen M-Life-Karte, ist Parken dann umsonst. Ihr müsst ein paar Stunden im Casino spielen und ja, keine Parkgebühren. $100 bill came. Session in Mandalay Bay. Erzähle ich euch gleich, ich muss erstmal für kleine Lawsons. Der hat auf seinem T-Shirt Anti-Social Social Club stehen gehabt. Fand ich lustig. Session im Mandalay Bay mit einem Minus von $220 beendet. Gab keine besondere Hand, die ich euch erzählen kann. Ich habe einmal Pocket 5er bekommen und ein Set gefloppt und $70 in der Hand gewonnen. Aber außer dieser Hand habe ich alles andere verloren. Einmal wurde ich geblufft und dann habe ich einmal geblufft und das hat mich halt die meiste Kohle gekostet. Aber im Großen und Ganzen hat es ganz Spaß gemacht und da war auch genug Kohle am Tisch und die Tische waren auch ganz lukrativ eigentlich, also Fische waren am Start. Bedeutet, dass ich versuchen werde, morgen nochmal hierher zu kommen, vielleicht aber auch im Aria oder Planet Hollywood oder Venetian oder was auch immer. Und vielleicht mache ich hier einfach mal so eine, vielleicht mache ich einen Vlog, wo ich komplett March Madness einfach mit reinnehme, also in einem Video, weiß ich noch nicht. Ich beende das Video jetzt auf jeden Fall noch nicht und mal sehen. Tschüss. Das ist der nächste Tag, Leute, und ich habe gerade Mittagspause, also geht's zum Gym. Jede Mittagspause fahre ich erstmal zum Gym, nehme ich euch jetzt mit und danach gehen wir nochmal pokern. Muss man manuell zumachen und so, Leute, ist nichts mit Zentralverriegelung. Was haltet ihr davon? 65er und ein brandneuer. Das Auto ist von meinem Arbeitskollegen. Mit dem gehen wir jetzt trainieren.
Gains sind da, Leute. Stehen kann ich nicht. Und zwar habe ich eine zweite Gym-Membership mittlerweile. Also ich bin nicht mehr bei Lifetime Fitness, das kennt ihr vielleicht noch aus den alten Vlogs. Bin jetzt bei LVAC, was ziemlich nah zum Haus ist. Und dann habe ich noch eine Membership hier, was ziemlich nah zur Arbeit ist. Und da gehe ich dann in den Mittagspausen immer trainieren. 5 Tage die Woche ist Pflicht und manchmal schaffe ich auch 6 oder 7 Tage. Kommt ganz drauf an. Letzten Sonntag sind wir hiken gewesen, waren wir oben auf dem Berg und so. Das zähle ich halt auch als Training, weil bin ich aktiv und so. Let's go. Und zwar trainieren wir heute Arme, Leute. Also, let's go. Tschüss. Wahnsinnspump, Leute. Tschüss. Frisch geduscht, Leute. Jetzt geht's erstmal wieder zum Büro und danach nehme ich euch mit zum Strip. Ich weiß noch nicht genau, ob wir dann im Venetian spielen oder im Aria. Ich würde euch ja am liebsten voten lassen, aber geht nicht. Bye. Erstmal Feierabend, Leute. Bedeutet Sonnenbrille auf und ab zum Aria. Aria oder Venetian? Ich weiß immer noch nicht, Leute. Ich glaube, wir fahren zum Venetian, denn ich habe schon wieder meine M-Life-Karte vergessen. Die ist nämlich in dem anderen Wagen, was ich gestern hatte. Und im Venetian ist das Parken umsonst. Venetian. Das ist die Telefonnummer von Venetian, Leute. Can you put my name on the list for 1-3, please? What's the name? Nojan. N-O-J-A-N. Okay, just let you know, Mojan, it's about an hour wait, okay? Right now. Okay, thank you. Okay, bye. Fuck. And that is everything around you called life was made up by people that were no smarter than you. More than I can say, do it to me, I can say, more than I can say, do it to me, I can say, more than I can say, do it to me, I can say, more than I can say, do it to me, I can say, more than I can say, do it to me, I can say, more than I can say. Kennt er nicht mehr, ha? Mit Handkurbeln und so. Ist nichts mit Technik. Venetian angekommen, Leute. Und zwar haben sie was geändert. Ich hab Ölen, ey. Voll heiß heute. Im Venetian gab es früher nur 1-2 Spiele. Und das haben die jetzt geändert. Mittlerweile gibt es, also das 1-2 ist jetzt 1-3. Und ich bin eigentlich nicht so der große Fan von Venetian. Außer das Casino an sich ist halt richtig cool, aber Poker Room gefällt mir nicht so gut. Aber die haben einen riesen Bad Beat Jackpot. Ich glaube, das sind 160.000 oder so. Und ja, keine Ahnung, March Madness halt. Spiele sollten schon cool sein. Also lass mal zum Poker Room und einen Bad Beat Jackpot knacken. Das wäre richtig sexy. Ich hätte mich auch auf die 2-5-Liste setzen lassen können. Das Problem nur ist, ich habe $300 dabei, da ich gestern 200 verloren habe. Ist die Bankroll, sage ich jetzt mal, das, was ich im Portemonnaie habe, nicht ausreichend für 2,5G. Neue Hole.
auf Klo, bevor ich euch jetzt irgendwie Infos raushauen kann, wie die Session lief. Also erstmal für kleine Dawsons und dann ihr wisst schon. Zunächst einmal ist die Alarmanlage hier angegangen. Ich weiß nicht, ob man das sehen kann. Aber das, wenn die Alarmanlage angeht, dann erinnert mich das jedes Mal am Mandalay Bay, wo ich dann 9 Stunden dort eingesperrt war, über die ganze Nacht. An dem Tag, wo die Schießerei war. Weil selber Alarmanlage. Jetzt müssen wir erstmal hoffen, dass mein Mustang da noch steht. Das erste Mal, dass ich mit dem Mustang im Casino bin und im Parkhaus geparkt habe. Also drückt mir erstmal die Daumen und dann erzähle ich euch, wie es lief. Jetzt erstmal die Updates, Leute. Ich bin $142 plus. Insgesamt bin ich für March Madness Grind noch down, aber ich werde morgen auf jeden Fall nochmal spielen. Dann hoffentlich komme ich dann morgen aus dem Brand. Gibt auch keine besondere Hand, eine lustige Hand gibt es. Ich habe einmal Pocket 3er gehabt, ein Opa hat auf $11 geopen raced und dann hat sich ein anderer Kerl hat sich gerade an den Tisch gesetzt, hatte seine Chips noch gar nicht bekommen, hat dann die $11 einfach gecallt. Der Dealer weiß dann, wie viel der dem Tisch dann schuldet. Also hat er die $11 gecallt ohne Chips. Ich habe die $11 dann in Position mit Pocket 3er gecallt. Flop kommt runter 3, 4, 5, 2 Karo irgendwie so. Ein bisschen Draw-lastig. Jedenfalls bettet der Opa 25, der andere Kollege ohne Chips zahlt die 25 und ich race das dann auf 80. 80, ja, ich glaube auf 80 habe ich geraced. Der Opa überlegt und überlegt und überlegt. Ich habe eigentlich nicht erwartet, dass er seine Hand folden wird, weil es sah so aus, als hätte er Asse oder so. Jedenfalls foldet der Opa und der andere hat da nicht mehr so viel Kohle left gehabt. Er hat die $80 gecallt jedenfalls. Hat er nicht mehr viel dahinter gehabt. Und ich glaube, es waren irgendwie so, weiß nicht mehr, $10 oder was auch immer. Ich habe die dann auf jeden Fall reingestellt, blind einfach. Und dem hatte der, da call ich auch noch. Lange Rede, kurzer Sinn, bevor der überhaupt seine Chips bekommen hat, habe ich sein Geld gewonnen. Als der Floorman dem seine Kohle gebracht hat, ist das dann direkt zu mir gewandert. Das war dann lustig. Ich bin irgendwie ab 250 gewesen, dann wieder down 50 und dann plus 150, dann wieder nur noch Break-Even und am Ende habe ich die Session dann mit $142 beendet und im Endeffekt schmeckt. Ich habe mir so ein Dingsbums hier gekauft, Leute. Damit sicher ist sicher. Good boy. Der nächste Tag, Leute, wir haben jetzt Samstag und ich bin mehr oder weniger erholt. Und gestern Abend nach der Poker-Session bin ich nach Hause, haben uns mal fertig gemacht und dann sind wir los in so einen Club. Eine Bekannte von Mimi hat Geburtstag gehabt und dann sind wir dahin. Und Mimis Schwester war da und Mimis Tochter und der Sohn von Mimis Schwester, die waren zu Hause und wir waren halt dann feiern und sind wir gegen 1 Uhr dann zurück und bis wir dann im Bett waren, 2 Uhr und so, und dann ist die Schwester dann später irgendwann nach Hause gekommen, also zu uns, um ihr Kind abzuholen. Dann hat der Hund angefangen zu bellen, dann ist irgendwann eine Katze im Garten gewesen, hat der Hund nochmal angefangen zu bellen, die ganze Nacht immer wieder eingepennt, wach, und dementsprechend bin ich ein bisschen am Arsch. Aber macht nichts. Ich mache mir jetzt einen Shake und dann setze ich mich auf die Harley und dann fahren wir zum Strip. Ich glaube, ich weiß nicht, Leute, ich habe ja gestern noch ein bisschen Plus gemacht, also ich glaube, ich habe im Portemonnaie sind so rund $400. Ich könnte ja nochmal $100 nachladen und dann spielen wir 2,5 oder wir spielen PLO. PLO hat man noch gar nicht, glaube ich, in den Vlogs. Ganz am Anfang, in den ersten paar Vlogs aus Deutschland, wo ich in den Underground Card Rooms unterwegs war, da gab es, glaube ich, PLO-Action. Aber ist schon ewig her. Also ich weiß noch nicht, ich werde es mir überlegen und dann spielen wir halt irgendwas. Irgendwo auf jeden Fall geht's zum Strip. Vergiss, was ich gesagt habe, Leute. Gibt keinen Shake. Mimi hat ihre Pasta vergessen mit Shrimp und so. Das habe ich jetzt weg. Also am Aria haben wir 4 1-3 Tische,
5 2,5-Tische und 2 PLO-Tische. Hi, can you put me on the list for 1-3, 1-2 PLO and 2-5 No Limit Hold'em, please? My name is Nojan, N-O-J-A-N. All right, Nojan, thank you. You have 2 hours to check in with us. Thank you. You're welcome. Let's go. Ist ein bisschen windig, du. Harley oder Mustang? Ja, mal Tag 1 sind wir Fusion gefahren, dann Mustang und jetzt würde ich sagen, ist die Harley dran. Also, ich weiß nicht, ob ihr die Videos gesehen habt, für die nur wegen Poker zuschauen. Harley wurde ein bisschen umgebaut. Tank ist höher, anderer Lenker und bla bla bla. Angekommen, Leute. Ich lasse meinen Helm hier. Das aus Style. Das hier sieht ein bisschen stylisch aus. Das nehme ich das mit. Helm lasse ich hier, wie in guten alten Zeiten, immer wieder riskieren und gucken, ob mein Helm dann noch da ist. Ja, bin auf der Liste für 1-3, 1-2 PLO und 2-5. Gucken, was frei ist. Ich habe unterwegs alles gesehen, Leute. Einer war sauer auf mich, weil ich ihn überholt habe. Dann hat er mich überholt irgendwann und hat dann Mittelfinger rausgeholt und raus aus dem Fenster gezeigt. Und dann stand ich neben einem Wagen. Die haben kennt ihr diese Frauen, die hier in den Kostümen, in den Flamingo-Kostümen da rumstehen? Die sind auf jeden Fall halb nackt. Und da war ein Auto neben mir links. Die waren sich da gerade am Umziehen. Also habe ich die alle nackt gesehen. War auf jeden Fall eine lustige Fahrt. Ein bisschen windig, Leute. Sieht so aus, als würde 1-2 PLO das Rennen gewinnen, soweit. Ich glaube noch 6 oder 7 Leute vor mir und dann kriegen wir ein Ziel. Ich habe gerade eine kleine Auseinandersetzung gehabt mit einem Typen. Ich hab einen Cent auf dem Boden gefunden. Keine Scheiße laber. Cent lag auf dem Boden vor einem Automaten und da wollte ich mich eigentlich hinsetzen. Ich hatte meinen Arm schon drauf, hatte den Cent gerade in die Tasche gepackt, war bereit, mich auf meinen Sitz zu setzen. Und dann kommt da ein Typ einfach so vor mich, drängt mich quasi weg und setzt sich einfach auf den Sitz. Und dann sage ich zu dem so, ich wünschte, ich hätte das gefilmt, weil es war ein bisschen, der Typ war irgendwie Banane. Ich sagte dem, bist du okay? Und dann sagt er, bist du okay, Motherfucker? Und dann meinte ich, ey, ich wollte mich da gerade hinsetzen. Ich war jetzt wollte keinen Streit anfangen oder so ein Scheiß. Aber das hat mir meinen Sitz weggenommen. Und dann fängt er an, irgendwie so, gibt keinen Grund für dich, so disrespectful zu sein und so ein Scheiß. Und dann habe ich schwarz vor Augen gesehen. Meinte ich, ey, wenn einer hier disrespectful ist, dann müsstest du. Und dann meinte er irgendwie nochmal irgendwas mit Motherfucker. Meinte ich, ey, sagst du noch einmal Motherfucker, ich hau dir das Maul, Alter. Habe ich hier mitten im Casino, wollte ich dem aus dem Maul hauen. Ja, lange Rede, kurzer Sinn. Ich habe mich dann rumgedreht und dann hörte er nicht auf zu fluchen und ja, keine Ahnung, irgendwas hat er dann nachgesagt und so. Ich habe einmal Shut the fuck up gesagt, habe mich dann weggedreht und das sollte dann beendet sein, das Gespräch. Und er hat dann einfach nicht aufgehört, bis ich dann gebrüllt habe. Dann habe ich mitten im Casino vor dem Pokerroom, habe ich dann gesagt, hey, shut the fuck up or I'm gonna fucking punch you in your face. Und dann, ja, dann meinte er so, get out of my face, und dann ist der einfach abgehauen, ist der da von seinem Sitz runter und dann habe ich mich da schnell hingesetzt wieder auf den Sitz, worum es die ganze Zeit ging. Jedenfalls habe ich ganz klar gewonnen. Das ganze Rad hat mich hungrig gemacht heute.
Yes, say. What's up, man? Thanks, man. See you. Das war mal ein mega Grind, Leute. Ich habe keine Ahnung, wann ich genau angefangen habe, weil ich ultra lang auf den Sitz gewartet habe. Die Warteliste war ja ultra lang. Habe also somit irgendwie 3 oder 4 Stunden gespielt. Keine Ahnung, weiß ich nicht genau. Ich hätte das mal besser anders tracken sollen mit der App. Aber naja, ich habe mich für $400 eingekauft an dem Tisch und habe $875 ausgecasht. Bin also $475 plus. Und ja, war aber ein ultra krasser Grind, auf und ab, auf und ab. Die Leute, da war einer, der hat um 3 Uhr nachts angefangen zu spielen und der hatte irgendwie so $6.000 vor sich. Der hatte 4 gelbe Chips sogar. Und ja, wir waren haben alle versucht, die gelben Chips dazu zu kriegen. Der größte Pot, was ich heute gesehen habe, waren auch irgendwie so $3.000, $4.000, glaube ich. Knapp $4.000. Hat aber auf jeden Fall mega Bock gemacht. Wenn ich irgendwann nochmal Vollzeit pokern müsste, dann würde ich vielleicht sogar PLO spielen wollen. Also jeder am Tisch hatte mehr Ahnung als ich. Selbst der 70-jährige Opa hat wahrscheinlich mehr Erfahrung gehabt als ich. Aber hat Bock gemacht und wenn ich irgendwann spielen wollen würde, dann müsste ich das Spiel richtig studieren und so weiter. Ich spiele nur Just for Fun im Moment und dafür haben wir eigentlich gut abgeräumt heute. Die Bildqualität ist aber auch mal richtig gut hier. Die Sonne scheint noch. Wir haben jetzt 6:30 Uhr, für mich ist der Tag aber rum. Ich werde jetzt nicht mehr spielen und ich weiß auch nicht, ob ich nochmal March Madness irgendwie rausgehe, um Pokern zu machen. Um zu pokern. Hat ultra Bock gemacht, Leute, jetzt nochmal so einen Poker-Vlog rauszuhauen. Das gab es ja länger nicht und das haben sich einige von euch gewünscht. Also habe ich das jetzt nochmal gemacht. Als ich Tag 1 gefilmt habe, habe ich nicht damit gerechnet, dass ich einen Spielfilm draus machen werde. Also ich weiß jetzt nicht genau, wie lang das Video wird, aber ich gehe davon aus, dass es irgendwie so 20, 30 Minuten wird. Das wird die Tram. Die Tram. So. Aber ja, hat Bock gemacht. March Madness habe ich auch jetzt nicht so viel gespielt, wie ich die Jahre zuvor gespielt hätte. Aber dafür, dass ich kein Vollzeit-Pokerspieler mehr bin, haben wir, glaube ich, ganz gut abgeräumt. Einmal 220 Miese gemacht, einmal $142 plus gemacht und heute dann nochmal $475 plus gemacht, was das Ganze dann irgendwie mehr oder weniger gerettet hat. Also irgendwie so $390 plus, 395, 398, irgendwie sowas. Ja, hat Bock gemacht, Leute. Ich hoffe, euch hat das Ganze auch Spaß gemacht. Wenn ja, dann lasst mir ein fettes Like da, einen Kommentar da und abonniert doch mal bitte. Dann mache ich sowas vielleicht öfter. Noch eine Sache, die ich ganz vergessen habe, Leute, bevor ich das Video jetzt hier beende. Downloadet alle HD-Poker. Das gibt es jetzt endlich auf, könnt ihr endlich auf dem Telefon runterladen. Einfach im App Store HD-Poker eingeben, downloaden. Auch wenn nicht jeden Tag zockt oder so, aber zumindest supportet die HD-Poker. Das wär halt ganz cool. Danke. If you like this video, please share this video, leave a comment below and hit the thumbs up button. Also check out HD Poker, now available on mobile and Steam.